So Leute, ihr konntet es wahrscheinlich verraten, dass heute ein Ikoria Premium Promo-Projekt ankommt. Premium bedeutet hier, dass die alle voll sind. Ich finde es ein bisschen schade, dass hier keine richtigen Tokens mehr drin sind. Ich meine, die Tokens wurden ganz selten benutzt, weil halt die Codes hinten drauf sind, aber ich finde es schade, dass hier keine richtigen Tokens mehr dabei sind, sondern nur noch Werbung für MTG-Stories. Danke dafür. So, wir haben einen Funken-Doppelgänger. Spark-Double. Oh mein Gott, du bist hübsch in voll. 4-Manna-0-0-Illusion. Wenn er ins Spiel kommt, kommt er als Kopie einer Kreatur eines Planeswalkers ins Spiel oder eines Geilruders. Wir kennen das alle. Beziehungsweise kannten das alle. Und wenn sie als Kreatur ins Spiel kommt, kriegt er zusätzlich Besatz 1-Marke. Wenn es als Planeswalker ins Spiel kommt, eine Loyalitätsmarke. Und die Karte hier ist nicht legendär. Das ist halt voll cool. Das Spark-Double ist eine coole Karte. Auch im Commander ein geiler Klon für On-Commander. Das ist der Shit. Dann haben wir Migrationsfahrt. Oh mein Gott, der Migrationsfahrt. 3-Manna-Sorcery. Man durchsucht sein Deck nach 2 Standardländern und bringt sie getappt ins Spiel und mischt dann seine Bibliothek und Umwandlung. Die war super krass. Auch hier mit Geiruda. Die beiden in einem Deck mit Geiruda. Wenn ich jetzt noch einen Geiruda ziehe, bin ich halt super hart hyped. Und wir haben Mythos of Iluna. 4-Manna-Hexerei. Man erzeugt einen Spielstein, der eine Kopie einer bleibenden Karte ist. Wenn man Grünes und Rotes ausgegeben hat, um diesen Zauberspruch zu wirken, erzeugt stattdessen einen Spielstein, der eine Kopie der bleibenden Karte ist. Außer dass sie, wenn diese bleibende Karte ins Spiel kommt, falls es eine Kreatur ist, kämpft sie gegen eine andere Kreatur. Deine Wahl, die du nicht kontrollierst, hat. Okay. Muss ich nicht verstehen, ne? Wobei ich verstehe es schon, aber ja. Ja, Funken-Double. Ganz cool. Spark-Double. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Bis dahin, bis dahin, bis dahin. Ciao, ciao.